So klingt Bosnisch für Leute, die kein Wort davon verstehen. Was du gleich hörst, ist keine echte Sprache. Es sind erfundene Laute, die nur den Klang, Rhythmus und die Melodie des Bosnischen nachahmen. Kraftvoll, klar rhythmisch, so wie man Bosnisch hört. Vidoras Ibran Lomat Klavinzor je Bodran Grišanjo vrat muri nadro sinsvetno pristankol, jem travon lubra vabograd taj sinvresnamit anzolnar satinje rubram grobna kliskaviri. Hast du irgendwas verstanden? Dann schreib es in die Kommentare.